Was ist denn das da hinten schun? Das ist eine Mauer. Was ist denn das schun? Ein UFO gelandet, ha? Was ist das? Was ist das da unten? Da brennt a Feuer schun. Ja, komm ich da irgendwie obi? Vielleicht sind das Waldläufer, ha? Kann gut sei. Moment, ich spring mol da obi. Verstauch mer meinen Knöchel. Komm ich wieder uff, ich muss obi. Ich muss da obi. Irgendwie. Schau dir das an. Seid ihr nett? Rebellen sind das? Ey! Du willst mir nicht sagen wollen, dass das Okara ist, ha? Als wenn das so einfach wäre. Schau dir das an. Ich denk drüber nach. Habt ihr einen Boss, ha? Kann dir doch egal sein. Hoppala. Ich hab Wasser erwischt. Als wenn das so einfach wäre. Und da haben die scheinbar einen Schrein von Innos. Innos. Die alte Magie. Gewähre mir die Kraft deines Segens. Licht. Feuerball. Ja, bei Gelegenheit müsst ich mir mal irgendwie Magie aneignen, gell? Das schot nie. Manik. Ein neues Gesicht. Willkommen in Okara. Wir können hier jeden Mann gebrauchen. Jawohl, wir haben endlich Okara gefunden. Du bist Schmied? Schmied, Koch, Schürfer und was weiß ich noch alles. Je weniger Männer wir werden, desto mehr Aufgaben muss ich übernehmen. Ich brauche Waffen. Ha, du stehst hier in der größten Waffenschmiede der Rebellen von Mittelland. Ich kann dir sicher was anbieten. Ihr braucht noch Leute? Oh ja, und zwar dringend. Unser Anführer Roland hat in der letzten Zeit alles verheizt, was wir noch an Reserven hatten. Wir können hier jeden gebrauchen. Wo finde ich euren Anführer? Geh runter in die Mine. Er hat dort seine Höhle. Ich besorge euch neue Männer. Wenn du freie Männer kennst, die bereit wären, für den König zu kämpfen, dann bring sie her. Such in der Umgebung von Okara und auf den Höfen von Montera. Ich bin mir sicher, dass es einige verlorene Seelen dort draußen gibt, die hierher kommen würden. Zeig mir deine Waffen. Okay, hat er denn Waffen? Langschwert, das hab ich schon. Degen, den hab ich auch schon. Hast du Pfeile? Auch keine Pfeile. Klingenbolzen. Allerdings für die Armbrust, gell? Okay, auf jeden Fall haben wir endlich Okara gefunden. Nach langer Suche. Und Anführer Roland ist unten in der Höhle. Wasser. Ich brauch das. Bin der Held. Wissen wir doch. Aber die Truhe lass ich zu. Sonst, glaub ich, hauen sie mich ein. Schauen wir mal, wo Roland ist. Ich hab nämlich eine Nachricht. Ja, wohin? Obi. Sind das Zauberwurzeln? Keine. Hätt gemeint. Ein Rebell, grüß Gott. Bin der Neue. Gottes Willen, die lassen alles rumliegen. Und ich Langfinger lass mich verführen von denen. Warum weckst du mich? Der Sean. Wenn du Gold und Silber hast, bring es mir. Ich mache dir einen guten Preis dafür. Was machst du hier? Ich kümmere mich um die Eisenmine hier. Nebenbei achte ich darauf, dass wir trotz der schwierigen Situation nicht verarmen. Ich nehme es den Reichen und verteile es unter den Männern hier. Ein Robin Hood, ha? Verstehe, du bist ein Dieb und stiehlst für die Rebellen. Vor dem Krieg war ich ein einfacher Bauer in Geldern. Heute sammle ich Artefakte. Tja, im Krieg ändert sich so manches. Erzähl mir mehr über Artefakte. Die Relikte des alten Volkes sind in diesen Tagen mächtig an Wert gestiegen. Einige davon sollen sogar magische Fähigkeiten besitzen. Am wertvollsten scheinen die göttlichen Artefakte zu sein. Der letzte Spähtrupp aus Montera soll eines dieser Dinger gefunden haben. Was gibt's in Geldern zu holen? War lange nicht mehr dort. Dort liegen aber bestimmt noch ein paar hübsche Artefakte. Angeblich haben sie in Geldern sogar den Helm des ersten Paladins. Wo finde ich deinen Boss? Der Paladin Roland sitzt in der Höhle da drüben. Er kann mir Diebeshandwerk beibringen. Bring mir was über das Diebeshandwerk bei. Wie wär's denn mit Wie wär's denn mit Feilschen, ha? Für bessere Preise. Dazu bist du noch nicht bereit. Brauch mehr Diebeskunst. Machen wir das da, ha? Gut so. Neun Lernpunkte noch. Nochmal. Gut. Das brauch ich noch. Dazu bist du noch nicht bereit. Sieben Punkte. Na gut. Und er hat sonst nix für mich. Was hab ich? Einen Silberpokal. Und einen Ring. Ja gut, ich schau mal zu Roland. Was haben wir da? Oh, schön, ein Alchemietisch. Ganz gut. Und ich kann mir leider nur zwei Fläschchen machen. Wasser hab ich 38 und Heilpflanzen 50. Im Grunde könnt ich mir 36 Heiltränke machen. Aber mir fehlen die Fläschchen. Und die find ich relativ selten. Das ist Roland, ha? Schaut so aus. Ich hörte davon, dass ein neuer Mann unser Lager betreten hat. Man sagt, er sei vielversprechend. Sie haben nicht übertrieben. Du hast hier das Sagen? Ich halte Okara so gut zusammen, wie ich kann. Es ist höllisch. Zumal wir schon mehr als die Hälfte unserer Männer verloren haben. Was ist mit deinen Männern passiert? Montera hat uns aufgerieben. Seit der Belagerung der Orks erkunden wir die Stadt. Die Orks haben bislang fast jeden unserer Vorposten entdeckt und vernichtet. Den Rest der Männer, die ich entbehren konnte, habe ich entsandt, um einen Weg zur Hauptstadt Vengard zu finden. Du bist ein ehemaliger Paladin? Ja, ich war ein Krieger des Königs, wie alle meine Waffengefährten in Gotha. Unsere Überheblichkeit war so groß wie die schmähliche Niederlage gegen die Orks. Trotzdem trage ich meine Rüstung immer noch mit Stolz. Erzähl mir mehr über Gotha. Gotha liegt im Osten, zwischen Faring und Montera. Einst war sie der Hauptsitz der Paladine des Landes, bis sie von den Orks überrannt wurde. Heute wandelt der Tod durch die Straßen von Gotha. Die Schamanen der Orks haben die Stadt mit einem schrecklichen Fluch belegt. Warum habt ihr Montera nie angegriffen? Ich fürchte, wir haben einfach zu lange auf den richtigen Moment gewartet. Was ist dein Plan? Wir brauchen Kontakt zum König. Um den Orks nicht in die Hände zu fallen, hat er sich in der Burg der Hauptstadt Vengard verschanzt. Wo sind deine Leute, die einen Weg zur Hauptstadt Vengard suchen, jetzt? Ich habe sie nach Gotha geschickt. Ich glaube, das war das Dümmste, was ich je gemacht habe. Allerdings, die sind alle tot, aber die Untoten sind besiegt. Die Untoten in Gotha sind besiegt. Bei Innos. Endlich ist der Fluch der Schamanen gebannt. Der Dank aller aufrechten Männer dieses Landes ist dir sicher, Fremder. Nimm dieses Gold als bescheidenen Tribut von uns allen. Du wirst es brauchen, um Gotha wieder aufzubauen. Die Stadt soll wieder in seinem alten Glanz erstrahlen. Sprich mit Sean. Er soll alles Nötige veranlassen. Okay, pass auf, wir haben noch eine Nachricht. Ich habe eine Nachricht vom Lagermeister Sanford aus Montera. Es wurde Zeit, dass er sich endlich meldet. Gut gemacht. Wir brauchen mehr Leute von deinem Schlag. Tut mir leid, bin ein Einzelgänger. Mich gibt's nur einmal. Und zwar brauchen wir noch, pass auf, Teleportstein. Ich habe einen Teleportstein, der zur Hauptstadt Vengard führt. Dann benutze ihn. Schnell, sprich mit dem König. Montera erobern. Das machen wir später, gell? Würdest du mich im Kampf unterrichten? Und er dät mir was beibringen können, gell? Wenn ich Lernpunkte hätt. Dazu bist du noch nicht bereit. 30 Stärkepunkte. Ja gut, an Gold soll's nicht scheitern, gell? Aber an den Stärkepunkten. Beziehungsweise an den Lernpunkten. Da brauch ich noch einiges. Zeig mir deine Ware. Eine Rebellenrüstung. Plus 40, ha? Geil. Die könnt ich mir eigentlich leisten. Oder? Plus 40. Ja, pass auf. Was hat denn unsere aktuelle Rüstung für Eigenschaften? Plus 25, gell? Das andere war plus 40. Weiß nicht, meckern die dann, wenn ich mit einer Rebellenrüstung nach Montera marschier? Ja gut, ist eigentlich wurscht. Die werden sowieso alle ermordet. Zeig mir deine Ware. Ja, pass auf, ich kauf mir diese Rebellenrüstung für 20.000 Goldstücke. Du bist in Ordnung. Zeig das. Und dann werd ich mal das Ding anlegen. Und die andere verkauf ich, gell? Zeig mir deine Ware. Die kann er haben. Hey, das hab ich wieder 10.000 beinanner. Passt schon. Und wir könnten langsam anfangen, Montera zu erobern, oder? Das ist das Nächste. Warum weckst du mich? Ich hab Arbeit für dich, Sean. Wir sollen Gotha wieder aufbauen. Gut, ich werde nach Gotha gehen und kümmere mich darum. Allerdings brauche ich Gold dafür. Mindestens 1000 Goldmünzen. Ja, gut. Hier hast du 1000 Gold für Gotha. Danke, Mann. Das wird reichen. Ich mach mich sofort an die Arbeit. Okay, marsch, marsch. Auf nach Gotha. Und ich werd langsam mal schauen, dass ich vielleicht bei Montera diese Viecher umbring, ha? Ja, Freunde, habt ihr vielleicht einen Teleportstein für mich, ha? Damit ich wieder herfind. Da drin ist Gotha. Also nicht Gotha. Okkara. Gotha ist da. Ich bräuchte echt einen Teleportstein, gell? Vielleicht gibt's draußen einen. Ja, Sean. Sollst du nicht nach Gotha gehen, ha? Schick dich mal. Von da bin ich gekommen. Was gibt's denn da hinten? Brot. Gut, lauter Rebellen. Komm mit raus. Oh Gott, schön. Bin nochmal drüber gesprungen. Na gut. Kurz mal einen Schluck Wasser, gell? Und ist vorbei. Ich schau mal, vielleicht haben da die Herrschaften einen Teleportstein für mich. Scheinbar nicht, ha? Normal liegt der mal rum. Eigentlich. Seh keinen. Zudem soll ich nach Vengard gehen und mit dem König sprechen. Ja gut, wir wissen, zur Not wissen wir, wo Okkara liegt. Und zwar genau da hinten. Jetzt werd ich mal nach Gotha fliegen. Mal schauen, wie's da ausschaut. Das is Vengard.